Romero! Romero! Schmachlappen! Spinner! Schmuseboll! Verscheide uns als echt zerstöne Seufzer! Nur einen rein, dann bin ich schon verfrieden! Ein Reis! Zwei Häuser, beide gleich an Rang und Stand, hier in Verona, wie ihr es gleich erlebt, entfachen alten Hass zu neuem Brand, bis Bürgerblut an Bürgerhänden klebt. Vom unheilschwangeren Schoß der Feinde sprießt ein Liebespaar, von bösem Stern bedroht. Sein elendunglücklicher Sturz beschließt den Streit der Eltern mit dem eigenen Tod. Der liebe Todesglanz, ihr Leidensgang und wie der Eltern langer Hass zerfiel und erst im Tod der Kinder spät verklang, zeigt euch zwei Stunden unser Bühnenspiel. Schmachlappen! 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 Schmachlappen!